Bin im Lift und aus Versehen ist der Hund von der Nachbarin mit gekommen. Nein, hoi, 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 hoi. Also, du bleibst jetzt da innen und ich tu dich wieder abschicken. Wart, bleib, bleib. Tschüss, bleib, gang rein. Warte, du musst jetzt wieder runter. Nein, die andere Stunde, die hat nichts gemerkt. So, tschüss, ciao. Jetzt fährt er wieder runter. Ich hoffe, der checkt, dass er da unten muss aussteigen muss. Hat er eine Liftrundfahrt gemacht? Was hab gewusst, frage ich mich manchmal schon. Ich meine, der kleine hure Hund, du, mega, mega herzig. Am liebsten hätte ich den jetzt eingepackt und mitgenommen. Aber die sind Stunden am Schnurren. Und der ist einfach mir nachher gekuschelt und bin in den Lift reingekommen. Und ich bin so: Schau auf deinen Hund, Mann. Auch wenn er so klein und herzig ist. Schau, dass er bei dir. Also weißt du, wie ich meine? Ich meine, so schnell geht's. Und das läuft weg. Ich meine, ist wie ein Kind. Und selbst wenn der Kleinkaib so herzig ist, am liebsten hätte ich den jetzt, eigentlich hätte man ihn sollen mitnehmen sollen. Soll ich ihn wieder holen? Ich hätte noch Freude an einem Hund, um ein bisschen so schätzeln. Wirklich, ich liebe Hunde über alles. Aber nein, nimm doch den, schau, wo die Hunde ist, Mann. Herzig. Das nächste Mal packe ich ihn ein. Das wäre Hundeentführung. Würde ich mich dann strafbar machen? Schon haben wir den zweiten Monsieur da. Der Sammy ist das. Sammy war frisch beim Coiffeur gewesen. Ja, das Mami geht jetzt zahlen. Wir sind jetzt da geht tanken auf einmal. Ja! No!